N.N. Es ist die Mutter mit ihrem Kind. Frei nach Johann Wolfgang von Goethes Erlkönig. Wer sitzt dort im Ballsaal, so sage geschwind, es ist die Mutter mit ihrem Kind. Sie zupft das Mädchen leis an dem Arm, sie fragt sie innig, sie fragt sie warm. Mein Kind, was wendest du bank dein Gesicht? Siehst, Mutter, du den Leutnant nicht, den Leutnant drüben mit Geist und Genie. Mein Kind, er ist ne brillante Partie. Ach, gnädiges Fräulein, der erste Ton erklingt zum Walzer dort gar wohl schon. Ich fasse kühn die rosige Hand auf ihre, superb, ein schneidiges Gewand. Oh, Mutter, oh, Mutter, und hörst du nicht, wie keck der Leutnant jetzt zu mir spricht? Sei ruhig, bleibe ruhig, mein Kind, und nimm die Männer so, wie sie sind. Die Mutter lächelt, erhebt sich geschwind, sie hält in den Armen ihr zitterndes Kind, führt hin es zu ihm mit schmeichelndem Laut. In ihren Armen das Mädchen war Braut.